Hä? War gut. Ja, da habe ich neben der am Couch gepinnt, Jim war, ich das Franzi nebenan das Bett gekriegt, also. Hat der gar nicht Also, da war der Jimbo gerade selber geprobt. Wo wir die Tür aufgemacht haben, macht mal das Nickerlicht auf, Alter. Guck mal. Sag mal hallo zu AD. Hallöchen, Hallöchen. ARD hier. Hoffentlich, ich möchte mich hier bewerben für die Lindenstraße. Ich möchte gerne bei der Lindenstraße mitspielen. Und von der Lindenstraße gehen wir zum Holzhacke nebenan, zu dem Schnarcher. Ja. Tschu. Sehr schöner Mund hier, sehr schön. Wir denken, der Holzmichel lebt nicht mehr hier. Hier liegt er und sie. Lebt denn der alte Holzmichel noch? Sehr schöne Mundpartie sehe ich hier. Oh, schöne Augen. Sehr schöne Augen hier. Hier, das sehe ich schon wieder. Das sehe ich schon nie. Plombe im Vierer oder im Dreier und Plombe. Ah ja, sehr schöne Mundpartie hier. Oh, schön. Schönes Doppelkinn. Schöne Nase. Ey, du hast doch 5 Ach, und sehr gute Augen hier. Ui. Also wenn ihr kennenlernen wollt, ruft mich an. Ihr habt meine Nummer und ich vermittle euch das. Aber der Schnarch ist viel zu bekannt. Ja, wie speichert? Wenn ich jetzt auf Stopp mache, dann machst du nicht, Alter. Ich speichere automatisch.